Es gibt so wunderweiße Nächte, drin alle Dinge silbern sind. Da schimmert mancher Stern so lind, als ob er fromme Hirten brächte zu einem neuen Jesuskind. Weit, wie mit dichtem Demonststaube bestreut, erscheinen Flur und Flut und in die Herzen Traumgemut steigt ein kapellenloser Glaube, der leise seine Wunder tut.